Im Discord-Channel hat auch schon jemand einen Post erstellt, wer alles für FEC dieses Jahr ready ist. Grün von Tag 1 sagen, gelb machen vielleicht mit oder sind interessiert. Rot bleiben auf Main-Server. Haben nicht geplant, auf den diesjährigen zu spielen. Ohne hinzuschauen, raten wir, wer die meisten Votes hat. Rot, gelb oder grün. Naja, da es auf dem Discord gepostet wurde, auf dem nur toxische, unzufriedene Menschen sind, vermute ich mal rot. Und dann wahrscheinlich gelb. Und dann wahrscheinlich grün. Also rot die meisten, gelb die zweitmeisten und grün die wenigsten. Würde ich mal stark davon ausgehen. Ehrlich gesagt frage ich mich, was überhaupt der Sinn von dem Discord-Server ist. Also das sind wirklich, ich würde echt mal gerne, wie viele Leute da gebannt sind. Also auf dem Discord-Server sind irgendwie 50.000 Leute drauf. Aber also unübertrieben, da sind doch safe Zehntausende schon gebannt. Und damit meine ich jetzt auch nicht unbedingt Bots, sondern halt wirklich Leute. Also Rot mit 70, Grün mit 40 und zum Schluss Gelb mit 23. Na, fast richtig. Aber Rot und Grün und Gelb nah beieinander und Rot viel höher. Ja, aber wie gesagt, also es spielt halt einfach keine Rolle. Ich meine, natürlich spielt es keine Rolle. Ist ja klar. Ich meine, das ist aber nicht mal 200 Leute abgestimmt. Zeigt halt auch, wie wenige Leute den Discord überhaupt aktiv verfolgen. Ich meine, gut, wenn es jetzt in irgendeinem Chat gepostet wurde, dann geht das ja sowieso unter, aber zeigt halt, wie irrelevant der Discord ist. Also wenn da irgendetwas getrash-talkt wird oder die Leute da unzufrieden sind, alle am Meckern sind, zeigt das halt, dass das halt wirklich nur extrem wenige Leute sind. Deren Meinung im Großen und Ganzen halt eigentlich keine wirkliche Rolle spielt. Weil die meisten Spieler dort entweder gar nicht drauf sind oder aktiv nichts verfolgen und sich nur die News anschauen. Offizielle Posts von Gala und so. Also ich meine grundsätzlich, das Problem ist halt, dass es schon logisch ist, dass die Leute nicht so begeistert sind vom FEC, weil die Leute auch nicht so ultra begeistert sind vom letzten Update. Aber das war letztes Jahr auch so. Und im Jahr davor war es eigentlich auch so. Und es wird halt immer so bleiben. Weil Gala aus irgendeinem Grund diesen FEC über alles stellt. Und solange das so bleibt, dass der FEC das Allerwichtigste in diesem Spiel ist, also aus Galas Sicht, wird sich daran auch nichts ändern, leider. Und das noch ein großes Problem ist halt, und das ist halt, ja, das hat halt Gala verbockt sozusagen, da kommen wir jetzt aber auch nicht mehr raus, ehrlich gesagt. Das Problem ist halt, weil die Leute, die jetzt im Discord sind, das sind ja Leute, die wahrscheinlich jeden Tag spielen, oder nicht jeden Tag, aber die halt einfach aktuell spielen. Die spielen aktiv, das sind Spieler. Ja. Und das Problem ist aber, der FEC ist ja eigentlich, der FEC ist ja eigentlich fast schon designt dafür, dass er, also grundsätzlich natürlich schon für alle Spieler, ich meine klar, jeder kann dort spielen oder jeder ist dort gern gesehen von Gala, aber rein vom Zyklus her oder so, wie man das jetzt auch bewertet, ist ja so, dass Five Universe jetzt so eine Art Season-Game geworden ist und eine Season ist halt immer der FEC, dazwischen ist dann Pause und ein Update, entweder ein kleines oder ein großes Update und dann beginnt sozusagen die nächste Season. Und das Problem ist halt, wahrscheinlich ein sehr großer Teil, ich will es gar nicht in Prozent sagen, weil es eh falsch ist, aber ich glaube, ein sehr großer Prozentteil aller FEC-Spieler mittlerweile, jetzt wo es jetzt schon das 4. Jahr ist mit dem FEC, das war im ersten Jahr bestimmt nicht so, weil da wusste man noch gar nicht, was das ist. Im 2. Jahr wenig, im 3. Jahr mehr und jetzt, wo es schon das 4. Jahr in Folge stattfindet, gibt es logischerweise mehr denn je Spieler, die nur für den FEC zurückkommen und jetzt gar nicht spielen. Ergo auch gar nicht, wie gesagt, an solchen Diskussionen irgendwo teilnehmen, im Discord oder sonst wo, weil sie ja überhaupt erst wieder anfangen zu spielen, wenn der FEC da ist. Und bis dahin sich mit dem Game wenig bis gar nicht befassen. Und ich vermute mal, diese Spieler machen, also wie gesagt, einen Großteil der Spieler aus. Ich könnte mir vorstellen, dass es über die Hälfte der Spieler mittlerweile sind. Und das heißt, selbst wenn die meisten Leute auf Borodeng, die meisten Leute auf Totemia, die meisten Leute auf Mashpo jetzt sagen würden, ich boykottiere den FEC,
dann mag das schon einen Effekt haben, wenn sich wirklich alle dran halten würden. Das ist halt auch immer die Frage. Also ich habe das schon in verschiedenen Videospielen, Shakes and Fidget zum Beispiel, mitbekommen, dass so ein Boykott gestartet wurde. Und dann gibt es halt die Leute, die da sagen, na, nee, also ihr boykottiert es jetzt und weil ich euch nicht mag, mache ich es jetzt erst recht, was ihr wollt, dass ich nicht tue, sozusagen, und cash 1000 Euro in den FEC zum Beispiel. Also so unrealistisch und blöd das auch klingt, aber das gibt's. Und also also so ein Boykott kann ja nur funktionieren, wenn sich jeder dran hält. Sobald die Linie bricht und dann doch einige Leute anfangen nach ein paar Wochen, oder sobald die goldenen Items veröffentlicht sind, die man unbedingt, also die Chases, die man nur auf dem FEC sicher spielen kann, die Items und Titel und so. Sobald das veröffentlicht ist und die Leute sich dann denken, oh fuck, sieht das geil aus, das hätte ich doch ganz gerne. Und vorher hat man aber gesagt, yes, man boykottiert auch. Man kannst du einfach trotzdem auf dem FEC anfangen, spielst einfach unter einem anderen Namen oder so. Checkt ja kein Mensch, dass du da spielst. Und, oder ich meine, selbst wenn du es nicht unter einem anderen Namen machst, was wollen die Leute machen? Nur weil du vorher gesagt hast, du boykottierst und dann im Nachhinein dein Wort brichst, ist ja wurscht. Und deswegen, also sowas wird eigentlich niemals wirklich funktionieren. Und wie gesagt, vor allem nicht deswegen, weil wahrscheinlich ein Großteil der Spieler, die dort wirklich richtig reingehen, aktiv reingehen und richtig viel cashen, das sind wahrscheinlich, wie gesagt, vermutlich über die Hälfte, also ich würde sagen mittlerweile wahrscheinlich über die Hälfte der Spieler, die dort sein werden, sind wahrscheinlich Leute, die sowieso nur noch am FEC-Interesse haben und die dann von sowas auch gar nichts mitbekommen würden, falls wirklich so ein Boykottaufruf stattfinden würde oder falls die Leute sagen, ich bin so unzufrieden, ich bin so sauer, unsere Gilde wird den FEC boykottieren oder whatever. Das würde einfach eh nichts bringen und am Ende würden sich dann aus diesen Gilden oder aus diesen Gruppen wahrscheinlich sowieso nicht alle Leute dran halten. Also so war das zumindest in der Vergangenheit schon bei anderen Games, wo auch gesagt wurde, ja, wir boykottieren dies und jenes und dann am Ende haben sich halt dann entweder unter einem anderen Namen oder einige einfach trotzdem angemeldet und trotzdem gespielt, obwohl sie gesagt haben, sie würden nicht spielen. Also es funktioniert eigentlich nicht so gut. Das Problem ist halt, mit anderen Firmen oder anderen Entwicklern, Publishern und so weiter kann man wahrscheinlich ein bisschen besser in die Diskussion gehen und das ein bisschen besser erklären, so warum man unzufrieden ist. Vor allem, wenn es halt sehr viele Leute sind, die auch alle ungefähr die gleiche Meinung haben. Das geht halt mit Gala leider nicht. Also ich wüsste nicht, wie man mit denen jemals in Kontakt treten könnte, dass man da eine direkte Kommunikation startet, weil es gibt ja nicht mal mehr Spielerumfragen oder so. Aber das ist ja das Ding. Also wie gesagt, Gala hat für sich halt das offensichtlich so entschieden. FEC, Priorität Nummer 1. Das ist das Wichtigste. Vermutlich aus finanziellen Gründen, aber warum auch immer. Hau rein, Thames. Und deswegen, selbst wenn, wie gesagt, sehr viele Leute unzufrieden sind, wird es leider nicht viel bringen. Und ich sage auch gar nicht, dass das gut so ist, by the way. Also ich persönlich hätte mir schon gewünscht, dass sie dieses Jahr in FEC vielleicht die XP-Boni erhöhen. Habe ich auch schon ein paar Mal gesagt. Wäre schon cool, wenn sie die XP-Boni jetzt, wo es bis Level 190 geht, erhöhen würden. Vielleicht sogar, dass die Basis XP dreifach XP ist. Und dafür beginnt der FEC vielleicht erst im Juni bis Oktober. Und dann ist die FEC-Season dieses Jahr mal 1-2 Monate kürzer, statt 1-2 Monate länger, wie sie es sonst gerne machen. Dann hätten sie jetzt noch 2 Monate Zeit, oder zumindest 1 Monat Zeit, oder 1,5 Monate Zeit, um noch die Patches rauszubringen, die die Leute wirklich wollen. Also Fixes am Anku-Dungeon, am Balancing, Skills und so weiter, die nicht richtig funktionieren, etc. Da noch ein bisschen nacharbeiten, wo es ja immer noch viele Schwachstellen gibt. Und dann lieber erst Mitte Juni starten, dann geht es halt wirklich nur 4 Monate. Dafür dann aber dreifach XP, also effektiv kannst du genauso, also effektiv bist du genauso schnell, wie wenn es 6 Monate gehen würde. Das heißt, die Leute cashen wahrscheinlich dann auch genauso viel. Und, ja. Also ich persönlich verstehe nicht, warum es immer früher und immer länger geht. Weil so kann es ja auf Dauer nur immer schlechter werden. Also die Zufriedenheit mit so einem Update. Ich meine, die Leute sind nie zufrieden. Sage ich ja immer wieder. Aber logischerweise, wenn du dir noch weniger Zeit für das Update nimmst und auch die Nacharbeit an dem Update, dann können die Leute erst recht nicht zufrieden sein. Also wenn sie es letztes Jahr schon nicht waren, wie sollen sie es dann jetzt sein, wenn der FEC noch früher startet und jetzt schon keine Patches mehr kommen? Also heißt ja nicht, dass jetzt keine Patches mehr kommen, nur weil der FEC startet, aber ich meine, ich bezweifle es halt, dass da jetzt noch sehr viel passieren wird. Weil jetzt sind sie ja mit dem FEC beschäftigt, was wahrscheinlich auch viel Zeit kostet.
Da denke ich nicht, dass sie nochmal große Reworks an Dungeons oder Skills vornehmen können werden. Oder sich zumindest auf jeden Fall nicht hundertprozentig darauf konzentrieren können. Und das wäre halt aber wichtig, dass sie das tun. Aber whatever, I guess. Am Ende des Tages muss jeder selber entscheiden, was er macht, wo er steht. Und ich denke, die Entscheidungen eines Einzelnen und selbst einer Gruppe von Leuten spielen kaum eine Rolle, weil Gala leider so ist, dass, wie gesagt, du eh nicht mit denen wirklich... Du kannst mit denen nicht diskutieren, du kannst denen das nicht erklären, weil die dir auch gar keinen Raum dafür bieten. Keinen richtigen. Ich meine, der Discord, ja, aber ich sag mal so, wenn sie immer auf alles hören würden, was im Discord geschrieben wird, dann wären die Leute im Discord ja zufrieden. Und da die Leute im Discord nicht zufrieden sind, tun sie das ja offensichtlich nicht. Also ist dieser Raum auch schon ziemlich nutzlos. Und am Ende des Tages, wenn Gala einfach nicht auf die Leute hört und einfach die Dinge tut, wie sie wollen, wie sie es halt entscheiden, dann kannst du daran wenig bis gar nichts ändern. Und dann sollte man einfach das machen, was einen selber glücklich macht, würde ich sagen. Ob das dann FEC spielen oder nicht spielen bedeutet, ist ja egal. Und letzten Endes kann man da nicht viel machen. Weil es würde einfach nichts bringen.